Es war bei mir relativ unklassisch auch. Also ich habe früher viel gezeichnet, also so, ich komme so von diesem Graffiti-Ding und habe mich sehr mit so Kunstsachen beschäftigt als Jugendlicher, sage ich mal. Ich war in der Schule allerdings auch schon in der Koch-AG, weil ich einfach 2 linke Hände habe. Bin vom Technikunterricht in den Hauswirtschaftsunterricht gewechselt und habe das Kochen vielleicht für mich entdeckt, weil ich da auch gute Noten hatte im Gegensatz zum Technikunterricht. Grundsätzlich ist schon mal gut, wenn man Salz und Zucker nicht verwechselt. Ja. Alles andere, denke ich, kann man lernen. Kreativität ist sehr wichtig. Das ist schon ein großer Teil, der jetzt quasi im Beruf Koch auch noch dabei sein sollte oder mit einfließen sollte. Natürlich, es kommt wieder drauf an, wo du arbeitest. Wenn du jetzt in einem Gasthaus arbeitest, musst du dich wahrscheinlich nicht so sehr damit beschäftigen, was schreiben wir jetzt auf die nächste Karte, macht das Sinn, sondern Hauptsache, du hast vom Handwerklichen top gekocht, das ist super lecker und da gibt es auch nichts zu sagen. Aber in der gehobenen Gastronomie bist du halt echt immer so am stetigen Weiterentwickeln von Dingen, die du halt einfach ja, auch weiter nach vorne bringen solltest, wenn du auf dem Level kochst. Naja, im Endeffekt kochst du als Koch, aber du hast halt die Möglichkeit, dich weiterzuentwickeln. Das heißt, du kannst auf die Hotelfachschule gehen, kannst deinen Meister machen und je nachdem, wo du da halt landest. Wenn du jetzt in einem großen Hotel als Küchendirektor arbeitest zum Beispiel, dann machst du eigentlich nur noch Buchhaltung. Ja, also dann sitzt du im Büro, hast viel mit Zahlen zu tun, musst wirklich viel auch im Büro schreiben. Wenn du jetzt wie ich quasi in der gehobenen Gastronomie bist, da quasi die Küchenchefstelle hast, dann bist du schon in der Küche und probierst halt einfach und kochst. Also darüber muss man sich bewusst sein, dass man nicht viel Geld verdient oder nicht so viel wie vielleicht andere Leute in seinem Alter. Und dass du höchstwahrscheinlich auch mehr Stunden arbeitest, obwohl sich das mittlerweile auch schon gebessert hat. Aber auf der anderen Seite habe ich halt auch die Welt gesehen. Du kannst jetzt von heute auf morgen sagen, ich möchte zum Beispiel, keine Ahnung, nach Amerika, nach Südamerika, also auf die ganze Welt. Und das ist halt auf jeden Fall was sehr Positives, dass du die Welt bereisen kannst und immer einen Job findest. Also du bist nie arbeitslos. Wenn du arbeiten willst, kriegst du immer einen Job als Koch.